Oh, fuck. Jo, was? Leute, herzlich willkommen da bei einem neuen Video von mir, im Green Jay. Heute befasse ich mich mal mit etwas, wo ich schon lang immer mal wieder dazu gefragt worden bin. Und ihr seht schon im Titel, es geht um mein Build. Jetzt ist das aber gar nicht einmal so einfach, weil ich wechsle halt meine Builds eigentlich die ganze Zeit. Ich ersetze Sachen, wechsle aus. Aber ja, jetzt an sich so der Build kann ich euch gerne mal zeigen da. So, jetzt sind wir da rein und ihr seht da schon, ich habe da verschiedene Sachen drin und alles davon ist ja relativ chli OP, sagen wir mal. Ja, es ist jetzt nicht der Anfänger-Stuff, wo ich benutze. Aber ich bin nach dem Video gefragt worden nach meinen Builds und nicht, ob ich ein Anfängerbuild kann empfehlen oder so. Könnte ich nämlich nicht. Ich bin scheiße in dem. Und es ist halt so, irgendwie etwas braucht ihr halt. Das sagt euch jeder, es ist einfach so. Ihr braucht irgendwie etwas oben. Und das muss jetzt nicht sein, dass ihr das da alles upgradet so, aber ihr müsst schon irgendwie so ein bisschen das Zeug von der Eskalation ein bisschen farmen. Also dort, die Rüstungsteile, die bringen einfach am meisten. Auch die Waffen sind halt die geilsten, ihr könnt da reinsetzen, was ihr wollt. Also ich kann jetzt da in meiner Rüstung, kann ich euch jetzt da zuerst einmal zeigen, habe ich so gemacht, dass ich jetzt da vor allem auf den Schaden will gehen, so ein bisschen auf den Teilschaden. Das könnte man besser machen. Also wie gesagt, ich behaupte nicht, das ist der beste Build, wo ihr könnt machen könnt. Gar nicht. Also wirklich, ich sage nur, er funktioniert. Für mich läuft er und ja, ich kann ihn empfehlen. Also wenn ihr all die Teile habt, dann könnt ihr das so machen wie ich. Der da, der Helm, der ist optional, das habe ich jetzt einfach drin, weil ich den Helm halt habe. Ja, wieso nicht, wenn man ihn hat, kann man ihn auch benutzen, oder? Aber ich weiss, dass jetzt viele den da zum Beispiel nicht haben, darum ja, tragisches Echo ist nicht so tragisch. Das kann ich euch dann nachher sagen, wenn wir dort sind. Ich habe Berserker drin, Gerissenheit, geschärft, Puls, was eine neue Zahl ist und ich finde sie absolut geil. Ich habe gewichtete Treffer drin, parasitär und vampirisch. Das sind die Zellen, die ich drin habe. Ich sage dann nachher noch dazu etwas. So, jetzt aber erst einmal parasitäre Fluch habe ich drin, weil er halt einfach angenehm ist. Wenn du down gehst, musst du nicht direkt eine Flasche benutzen. Plus kannst du, wenn gleichzeitig noch andere Slayer down sind aus dem Team, die gerade noch mit aufheilen wieder. Dann habe ich da einmal Zelle der Schärfung drin und einmal Zelle des Berserkers. Also, ich habe die Zelle der Schärfung rein da, weil es halt prozentuale Erhöhung vom Teilschaden ist und nicht einfach nur der Teilschaden ein bisschen aufgeklatscht, wie jetzt zum Beispiel bei Dings, wie heisst's, Klingensturm ist das, glaub ich. Und Da ist es jetzt halt eher so, dass es dir halt chli mehr bringt, würde ich jetzt meinen. Hast du plus 30%. Das ist nachher schon relativ angenehm. Plus ich, ja, gib mir jetzt auch langsam Mühe mit dem Ausweichen und so. Und dann macht es halt gerade noch mehr Schaden, wenn du ausgewichen bist. Also ich finde es geil. Gut, das mit dem Ausweichen und dann macht es noch mehr Schaden, das hast du auch beim Klingensturm drin. Aber das da macht halt schon mehr. Berserker habe ich drin, weil ist halt auch fett geil. Berserker ist halt eine Zelle, die bringt dir immer etwas. Das ist einfach geil. Dein Schaden wird erhöht, je mehr du drauf bashst, das ist geil. Ich habe den grausamen Ursprung drin, um mir noch ein bisschen mehr so, weißt, so da diese, weißt du, Chance, Crit-Treffer, noch ein bisschen mehr. Wieso nicht, oder? Kann man machen. Passt für den Moment. Eben darum, ich sage ja, ich habe nicht den besten Build. Das ist jetzt halt für mein Build, da ich schon den Puls drin habe, eigentlich ein bisschen unnötig, aber ich benutze ihn auch selten. Also. Speerspitze des Henkers habe ich drin, ist natürlich auch fett geil. Ja, Mann. Wenn immer ein Teil verwundet oder bei einer Verwundung geholfen wird, erhalte ich 120 Sekunden lang plus 6% Schaden nochmal, was auch stapelbar ist, plus der Berserker ist stapelbar. Also so hau ich doch schon mal relativ gut Schaden raus. Dann kann man da natürlich auch noch mehr Schaden hinzufügen oder man macht es wie ich und benutzt die Bindung von der Skarn-Gehässigkeit. Und zwar kommen dir da eigentlich die ganze Zeit mehr Schild über. Das ist auch sehr angenehm, vor allem wenn ihr jetzt mit Disziplin spielt. Dann würde ich die Skarnbindung wirklich empfehlen. Ihr geht halt sehr schnell down mit Disziplin und dann ist es doch angenehm, wenn ihr mit jedem Schlag so ein bisschen mehr Dings bekommt, mehr Schild. Also wenn ihr mehr auf Schaden wollt gehen, kann man natürlich auch das machen. Ich glaube, das probiere ich jetzt doch gerade mal aus. So, nehmen wir mal rein. Jetzt bin ich da aber auf plus 8 geschärft, das ist nicht so geil. Dann kann man die da wieder rausnehmen. Und ersetzen wir durch Vampirismus. So, also jetzt kommen wir zum Helm, Leute. Und zwar habe ich den da ausgewählt, weil ich ihn habe. Ja, es hat wirklich keinen anderen Grund. Ich habe da einfach einen gebraucht, wo so eine Kraftzelle kannst rein tun. Und für den habe ich halt da nicht allzu viel zur Auswahl. Und dann hätten wir noch einen mehr, nochmal einen mehr, oder so. Aber so von dem, was ich zur Auswahl habe, würde ich sagen, ist der da halt schon der Beste. Ihr könnt natürlich da auch, wenn ihr es anders wollt machen, den Knockout-König noch reinnehmen oder die Wut reinnehmen, wie ihr wollt. Dann haben wir da auch nochmal eine Schärfungszelle drin. Dann habe ich da den Dings genommen, vom Trax, den Brustpanzer. Weil er hat Gerissenheit drauf und Gerissenheit ist sehr angenehm. Es erhöht er halt den Crit Damage und das ist geil. Erhöhten Crit Damage kann man immer brauchen, vor allem wenn man jetzt da Puls drin hat, dann ist das übel. Macht halt jeder fünfte Treffer ist es jetzt, glaub ich. Ich muss da schnell nachschauen. Ja, jeder fünfte Treffer ist kritisch und ich habe insgesamt jetzt von da 15, von da habe ich 30. Also habe ich insgesamt 45% Crit Damage. Plus kommt dann halt noch mehr Damage dazu vom Berserker, das ist auch fett. Und das Geschärft gibt mir dann da noch den Teilschaden dazu, das ist doch übel gut. Gehen wir da nochmal schnell reinschauen. Also eben. Den Trax-Schatten habe ich mit Berserker ausgestattet. Dann haben wir da die Hand vom Chronovore, das kotzt auch ziemlich an, die freizuschalten. Da haben wir, glaube ich, alle das gleiche Problem, und zwar ist das Problem mit den Flossen. Jeder braucht sie und wenn man irgendwie mit Randoms geht, dann ist es doch so gut wie nie der Fall, dass irgendjemand darauf zielt. Ja, sehr, sehr unangenehm. So, und dann habe ich da eine Parasitismuszelle rein da. Halt einfach, dass unser Leben schön langsam runtergeht und sich schnell wieder aufpusht. Und dann haben wir da noch die Füße vom Chronovore. Ich habe auch noch den Brustpanzer vom Chronovore freigeschaltet. Mir fehlt nur noch der Helm. Für den brauche ich dann aber zuerst einmal noch drei Flossen wieder. Dann habe ich die Rüstung vollständig. Da habe ich auch noch mal eine Gerissenheitszelle reingeklatscht. Und damit wären wir dann beim letzten Punkt angekommen, bei der Laterne. Ich kann nicht richtig reden, Entschuldigung. Tarasques Auge. So kommen wir halt da noch mehr Schaden über. Was sehr geil ist für den Build, das brauchen wir wirklich drin. Also es bringt euch, alles andere bringt euch nicht wirklich etwas für den Build. Ja, was fällt denn da? Ja, brauchen wir ja nicht. Okay, ja, nein, dann wäre das da mal der Build und ich würde sagen, zum euch zeigen, dass der Scheiß, den ich jetzt da zusammengeklatscht habe, wo sich jetzt jenste Pros werden denken: "Boah nein, du Vollidiot, was machst du für einen Scheiß? So kann doch niemand zocken." Doch, ich verspreche nicht, dass ich das Ganze wird schaffen, aber ich verspreche euch, wir werden jetzt locker ein, zwei Viecher da reissen. Zwar gehen wir in die Brandeskalation, das ist abgesehen von der Eiseskalation die Eskalation, die ich als einziges noch nicht auf 25 oben habe, dass da auch ein bisschen fair ist so, oder? Jetzt gehen wir da eins runter und dann mache ich da diesen da, dass ihr seht, so Stufe der ausgerüsteten Waffe zu niedrig, oder? Weil ich bin ja nur auf 9 und hey, das ist empfohlen ab Stufe 18, oder? Ja, super, hey. Ich darf da noch nicht mal rein, um mit anderen zu spielen, weil ich zu schwach bin, oder? Aber ja, ich will fortfahren. Super Landung. Prima. Easy, legen wir los, gehen wir schauen, was wir machen können. Oh, ein Helion, wow. Ja, ich habe heute, wie es aussieht, nicht so wirklich Glück da. Oh. Und direkt verbuddelt er sich. Yeah. So, das ist doch schneller gegangen so, oder? Ja, und ihr seht, trotz meinem Stufe 9 Rang habe ich den schon mal in S abgeschlossen. Ja, ich denke jetzt, je nachdem, was jetzt kommt, sind wir am Arsch, aber oh, nichts Fliegendes, vielleicht kommen wir noch weiter. Läuft. Dann nehmen wir da mal Lady Fortunas Breitseite mit. Und gehen da schauen, wie es mit meinem Level 9 Speerli da gegen zwei von den Viechern auf der grossen Eskalation aussieht. Aua. Also wie euch vorher vielleicht auch aufgefallen ist, habe ich auch kein Tränkli benutzt. So. Was wir jetzt mal ändern. Aua. Autsch. Gut, also. Ab da machen wir es wieder so wie vorher, ja. Und das war's auch schon. So, ja, es ist nicht gelaufen gegen zwei. Zwei sind zu viel. Und dann würde ich sagen, gehen wir jetzt eine kleine Eskalation machen. Dass ihr seht, wie es läuft, wenn ihr euch mit dem Build mal Gegner widmet, die auf eurem Level sind. Also ihr habt jetzt gesehen, gegen einen, der stärker ist als ihr, bringt es sogar komplett alleine an. Bei zwei sind wir gefickt. Aber da gegen Gegner, die jetzt so relativ auf eurem Niveau sind, dürft ihr jetzt gerne mal sehen, wie es da so abgeht. Nee, Boss-like. Also, wir sind angekommen. Und dann legen wir los. Ich nutze da noch kein Tränkli, dass man sieht, wie der Build ohne Tränkli ist. So, was ich nutze, ist allerdings meine Laterne. Die nutze ich gern und relativ direkt, wenn sie geladen ist. So, ja, das juckt uns nicht. So. Geht ist. Ja, Leute. So haben wir da mal schnell so den Unterschied gehabt, so die beiden ersten Viecher. Ja, was ich damit schenke ich raus. Ja. Okay. Ich will eigentlich down gehen, das ist mein Ziel. So voll dagegen anfighten und trotzdem down gehen. Weil wenn ich das schaffe, dann weiss ich, mein Build ist kacke, brauche einen neuen. Wenn ich es nicht schaffe, dann heisst das, mein Build ist nice, passt für mich, kann man so machen. So. Gut, one down. Und come on. Jetzt hast du mir versaut, aber ich sagen, und down. Der hat es einfach versaut. Ist einfach noch nicht down. Was soll das? Ja, down. Nee. Ja, würde ich sagen, das geht relativ schnell, oder? So, sind wir beim nächsten angekommen, hä? Ja, komm, gib alles. Gönn dir. Ja, gib mir. Komm, du Drecksau. Ja. So ein harter Krieger hier. Bam. Ui, leck, schau mal, wie der mir geht. Ui, nein. Aua, hey. Ui, ui, ui. Ja, sind wir da ganz aggressiv heute, hä? Oh, haben wir Schmerzen? Oh, tut's weh? Oh, oh. Du Opfer. Die. So. Wunderbar. Was nehmen wir damit? So, sind wir da. Okay. So, haben wir es da. Wo so? Ich kann mich nur auf einen konzentrieren. Hau ab. Hau ab. Der habe ich wollen. So. Einer tot. Da. So, wunderbar. Aha. So. Gut. Das wär's gewesen. Ja, schnell gegangen, oder? Und zurück nach Ramsgate. Ja. Und dann würde ich sagen, wär's das für heute auch schon wieder gewesen. Danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ich kann euch ein bisschen weiterhelfen. Vielleicht könnt ihr etwas davon selber verwenden. Vielleicht wollt ihr ihn auch ganz übernehmen. Und ja, wir hören uns beim nächsten Mal. Ich werde dann auch noch die anderen Builds vorstellen, wenn ich mal wieder gute habe. So. Ja, also, bis dann. Einen schönen Peace.